In diesem Video geht es um die besten Keyboards. Der Qualitätssieger in unserem Keyboard-Test geht an das Casio CTS 300. Das Casio CTS 300 ist ein Einsteigermodell mit Anschlagsdynamik. Einzigartig in dieser Preisklasse ist die Anbindung an die Chordana Lern-App. Trotz des Einsteigercharakters kommt das CTS 300 mit dem kompletten Umfang von 61 Tasten daher. Im Dance Music Mode können selbst Anfänger tanzbare Tracks kreieren. Im Vergleich zum Einstiegsmodell CTS 100 aus Casios CT-Reihe hat das CTS 300 eine größere Polyphonie für noch besseren Klang, wesentlich mehr Sounds und Preset-Rhythmen, Hall-Effekte, einen Audioeingang sowie die Möglichkeit, ein Pedal anzuschließen. Der Ton kann mit dem eigenen Kopfhörer abgehört werden. Alternativ sind zwei kleine Lautsprecher eingebaut. Zum Abrufen der Lieblingseinstellungen gibt es einen extra Button. Auch eine MIDI-Schnittstelle ist vorhanden. Ein Netzteil liegt bei. Auch Batteriebetrieb ist möglich. Das CTS 300 bietet eine Menge. Das Keyboard wird einfach auf einen Tisch gestellt und mit dem beiliegenden Netzkabel an den Strom angeschlossen. Alternativ legt man 6 AA-Batterien ein. Schon sind bis zu 16 Stunden Spieldauer drin. Die Bedienung erfolgt mit Buttons und einem Rad über der Klaviatur. Die abschaltbare Anschlagsdynamik gibt es in 2 Stufen. Beim CTS 300 stehen in 48-stimmiger Polyphonie nicht weniger als 400 Sounds und 77 Preset-Rhythmen bereit. Klangfarben aus den Gruppen Piano, Electric Piano, Chromatic Percussion, Orgel, Gitarre, Bass, Orchester, Ensemble und Blechblasinstrumente sind verfügbar. 60 vorinstallierte Songs laden zum Mitspielen ein. Hall wird in 10 Varianten geboten. Die beiden eingebauten 2,5 Watt Lautsprecher bringen den Sound zu Gehör. Alternativ schließt man einen Kopfhörer an die Stereo-Mini-Klinkenbuchse auf der Rückseite an. Den besten Preis findest du direkt unten in der Videobeschreibung. Die Alternative ist das Yamaha PSRF 51. Ausgestattet mit zahlreichen Funktionen, die das Keyboard-Spielen erleichtern, wie dem Duo-Modus, welcher das gleichzeitige Spielen zweier Spieler ermöglicht, den bedienerfreundlichen Funktionsknöpfen, dem integrierten Metronom und dem praktischen integrierten Notenpult steht dem Spielvergnügen nichts mehr im Wege. Ob draußen oder drinnen, das Yamaha PSRF 51 sorgt für guten Sound in jeder Umgebung. Dank der Kombination aus 2,5 plus 2,5 Watt Verstärkern entsteht ein realistisches Klangerlebnis. 1, 2, 3 und los geht es. Mit dem PSRF 51 ist das Keyboard-Spielen so leicht wie noch nie. Einfach eine Klangfarbe und einen Rhythmus auswählen und schon kann man mit dem Spielen loslegen. Das Yamaha PSRF 51 macht das Keyboard-Spielen leicht, denn für das richtige Taktgefühl sorgt ein integriertes Metronom. Außerdem ist das Digital-Keyboard mit dem Duo-Modus ausgestattet, womit 2 Spieler gleichzeitig an einem Instrument spielen können. Das ist vor allem zum Lernen sehr hilfreich. Das externe Netzteil ist mal wieder nicht auffindbar oder die Steckdose zu weit weg. Kein Problem, denn das Yamaha PSRF 51 ist mit 6 1,5 Volt AA-Batterien oder aufladbaren Akkus nutzbar. Der Preis-Leistung-Sieger in dem Keyboard-Test ist das Alesis Melody 54. Das Klavierspiel lernen war noch nie so einfach. Das Alesis Melody 54 Keyboard besitzt 54 Tasten im Piano-Stil, eingebaute Lautsprecher, 300 integrierte Sounds mit Layer- und Split-Modi, 300 integrierte Rhythmen zur Begleitung, 40 Demo-Songs, ein Kopfhörereingang, der die Lautsprecher automatisch im Modus Üben stumm schaltet, eine Notenablage für Notenblätter bzw. ein Tablet, ein Netzteil und sogar ein Mikrofon für Gesang. Mit einer erstklassigen Soundpalette zur Auswahl inklusive verschiedenen Pianos, Streichern, Blech- und Holzbläsern, Percussions, Schlägeln, Gitarren, Synthesizern und sogar Soundeffekten gehören die Tage mit langweiligen Soundbänken endgültig der Vergangenheit an. Enthält 3 Monate Scoof Premium Online-Lektionen. Scoof ist die einfachste Art, das Klavierspielen zu lernen und bietet umfangreiche Online-Kurse, die sich ihrem Können anpassen und ihnen Feedback geben. Mit Melody 54 ist es ein leichtes Spiel, ihre Kreativität in die Tat umzusetzen. Die 300 integrierten Begleitrhythmen sind ideal, um sie bei der Komposition und Probe ihrer eigenen Songs zu unterstützen. Falls dir das Video gefallen hat und du das passende Produkt gefunden hast, würden wir uns um einen Daumen hoch oder auch einen Kommentar freuen.